Baue ich das? Ah ja. Das soll das Lagerfeuer sein. Okay, wie viel braucht es? 5 Holz. Ist klar. Das werden wir ja wohl hinkriegen. Oh. Auch mal so ein Horn. Bisschen Stein und mal das. So. Okay, erstmal ein Lagerfeuer. Mal kurz am Überlegen, ob es vielleicht Sinn macht, das Lagerfeuer da zu machen, wo auch. Aber scheiß drauf. Machen wir einfach jetzt hier hin. Und dann. Was? Werkbank? Kochen? Wie? Nee. Ach, Mann. Okay. Was kann ich denn jetzt hier? Lagerarbeiter? Du hast doch keine Lagerarbeiter. Lagerinfo. Ruhe, Komfort. Okay. Ist klar. So, eine Kochstelle. Drücke B. Achso, ja. Warum kann ich die jetzt nicht hier hinstellen? Muss ich die da draufstellen? Oder? Ein Gebäude, also B. Baumodus. Ja, aber hä? Warum kann ich das denn jetzt nicht hier? Ich soll doch eins bauen. Ach, mir fehlt wieder Holz. Ach, komm. Ist das ein Dodo oder eine Ente? Also mein Schwert habe ich anscheinend ja immer noch. Irgendwie. Das kann ich bestimmt auch 100 pro klein machen. Ja. Gewöhnlich Holz. Ja. Genau. So. Oh, jetzt bin ich aber schwerer, ne? Glaube ich. So, ja komm, dann machen wir hier so eine kleine Stelle hin. Und dann können wir unsere Muscheln vielleicht essen. Krabbe, Fleisch. Ja, und wofür sind jetzt meine Muscheln? Dodo-Brühe. War das wirklich ein Dodo? Okay. Gut, gekochte Krabben. Ja, das heißt die Muscheln. Was machen wir jetzt dann mit denen? Habe ich die jetzt gegessen? Nix. Aber was mache ich mit denen? Also die eine habe ich gegessen anscheinend. Alter, ist die schnell. Halleluja. Hab ich die jetzt? Ja, ich wollte es gerade sagen. What? War echt fix. Tatsächlich. Also sehr schnell, ne? Also wirklich schnell. Haben wir denn auch ein Inventar? Ja, haben wir. Wunderschöne Muschel am Strand, alles klar. Die kann aber hier rein. Gut, essen würde ich da mal lassen. Ja. So, aber Werkbänke und so würde ich jetzt hier nicht bauen wollen. Ah, steht da, okay. Ich hätte gerne einen anderen Platz gesucht. Aber egal, dann machen wir halt erst ein kleines Ding hier hin. So ein Mini-Ding am Strand. Okay. Holz. Okay, gut. Gut. So. Zack. Steinaxt. Ah, okay. Alles klar. So, ich habe schon wieder Hunger.
Ich habe aber schnell Hunger. Oh, der war aber, hoppala, der war aber fix. Ja, so Riesenstöcker stecken wir uns einfach in eine Tasche, gar kein Problem. Mensch, ist doch gar kein Ding. Da, da, da. Aber stimmt, da müssen wir wahrscheinlich gleich eine Axt und so bauen. Ne? Aber eigentlich schön, ne? Naja, jetzt haben wir zumindest schon mal ein bisschen Dodo. Essen schon mal das Krabbending. Da müsste ja Hunger eigentlich erstmal gestillt sein. Oh, ich werde auch schmutzig, ne? So, die können wir auch schon mal essen. So. Hm. Oh, oh. Ich doch. Hm. Chili. Aber Fleisch steht hier jetzt gar keins. Warum nicht? Nicht genug Ressourcen. Hä, aber ich habe doch den Dodo umgebracht. Oder hätte ich den noch auseinanderschlitzen müssen? Ah, der ist jetzt weg, oder? Ach, ne, ist ein Stein. Schade. Naja, gut. Hm. Oh, das könnte ein bisschen Pflanzenfaser. Ja. Gibt's auch eine andere? Also, dass ich nicht ganz so heavy hier abgehe mit meinem Schwert? Wäre cool, aber gut. Ja, schade. Wir hätten wahrscheinlich den Dodo auseinandernehmen müssen sollen, wie auch immer. Glaube ich. Vielleicht. Oh, Ton. Oh. Ja, gut. Nicht so tragisch. Dann machen wir halt Dodo-Brühe. Fertig. Dann ist das auch in Ordnung, glaube ich. Habe ich noch Hunger oder geht das noch? Wie sehe ich das denn jetzt? Details zum Charakter. Aber wo sehe ich denn wann und wie ich essen muss und... Mhm. Ressource entdeckt, ja. Ja, ja. Okay. Hm? Ah, das Ei, okay. Ja. Gut. So, jetzt sollte ich ja diese Werkbank bauen. Die machen wir jetzt auch mal hier hin. Da ist eine Krabbe. Die holen wir uns mal. Das war schon für die Krabbe. Ach, ich muss echt drüber laufen. Ja, gut. Kann ich ja auch nicht wissen, ne? Oh, einfach mal gekochte Krabbe. So. Hey, jetzt habe ich aber noch... Hm? Ah, jetzt ist es weg. Was kann ich jetzt hier? Seil, Steingeschoss, Steinach. Ja. Machen wir dafür. Seil und Chromstoff. Okay. Chromstoff 2, Seil 1. Mhm. Mhm. Reparatur 10. Stämme aber. Okay. Bagagen.
Brauchen wir Stoff für. Herstellen. Bandage. Ja. Okay. Haben wir jetzt mehr Platz? Ja, ein bisschen, ne? Ein bisschen mehr Platz haben wir jetzt, ja. Ja, gut. Dann würde ich das mal hier reinpacken. Das da, das Essen auch daneben. Das Ei würde ich erstmal hier. Ja. Ich habe eine Waffe. Wieso habe ich eine Waffe? Hätte ich ja doch diese Geschosse machen sollen. Warte mal. Steine. Ist klar. Steine. Gut. Ist klar. Ein paar Geschosse. Macht Sinn, glaube ich. Hoffe ich. Looten, looten, looten. Ah, da, da. Ach ja. Hab was gehört. Ja, so. Hm. Gut. Das klingt aber ein bisschen gruselig, doch. So. Zack. So, damit wir ein paar Geschosse machen können. Hm. So. Naja, durch das Feuer ist ganz geil, weil dann siehst du, wo du hin musst, ne? Du siehst es aber auch auf deiner Karte. Das ist natürlich ziemlich praktisch. So. Sterngeschoss. Zack. Zack. Machen wir gleich zweimal, wenn wir schon dabei sind. Gebäude. Ein Zelt auf E. Ah, okay. Ja. Ich sehe schon. Ja, ja. Okay, gut, Zelt. Warte mal, aber das hat ja hier so einen Radius, ne? So. Ich glaube, hier ist der Eingang, ne? Hoffe ich. Wieso geht das nicht? Ach so. Pflanzenfasern, Zehen und Holz. Holz fehlt uns noch eins und Pflanzenfasern. Ach so, ja. Ja. Ja, wie mache ich das denn jetzt? Ach so, ich habe doch eine Axt irgendwo. Warte mal. Hä, ich habe doch eine Steinaxt gemacht. Ist denn die hin? Hä? Warte mal. Wir haben doch eine Steinaxt eben gemacht, genauso wie die Geschosse. Oh, der Sonnenuntergang ist schön. Ja. Ah, jetzt. Jetzt haben wir sie. Aber warum ist sie jetzt nicht ausgerüstet? Hä? Die wird kurz angezeigt und dann nicht mehr. Das finde ich komisch. Aber warum nicht? Die war doch auf 6. Warum sehe ich die denn nicht mehr jetzt? Hä? Wie komme ich denn auf die Steinaxt? Hä? Die habe ich gerade hergestellt, ihr habt es gesehen. Ja. Dodo, da ist noch ein Dodo. Usch. Was? Allerdings. So.
Doch, jetzt da habe ich noch, noch einen Flügel.